Kann der Antrieb der Zukunft ein Benziner sein? Ein junges Unternehmen vom Bodensee glaubt daran. Die Frage, wie wir uns in etwa 10 Jahren fortbewegen, ist und bleibt noch hochbrisant. Die Bundesregierung hat eine Mobilitätswende ausgerufen und damit soll eigentlich der Verbrennungsmotor keine Zukunft mehr haben. Auch das Jahr 2020 hat uns gezeigt, wie schwer Verbrenner und die Autoindustrie es generell momentan haben. Doch ein innovatives Unternehmen vom Bodensee scheint da anderer Ansicht zu sein. Unser Reporter Gabriel Bock durfte einen Prototyp auschecken. Ja, ich bin jetzt auf dem Weg nach Österreich, nach Lustenau. Da hat sich eine Firma einen Tesla geschnappt und in den eine neuartige Art von Antrieb eingebaut. Der Tesla hat zwar eine Batterie, die Firma glaubt aber nicht, dass das der Antrieb der Zukunft ist. Und ich schaue mir jetzt mal an, was die da tatsächlich reingebaut haben. Lustenau liegt direkt an der Grenze von Österreich und der Schweiz, in der Nähe von Dornbirn. Mit unserem Redaktionsbenziner brauche ich eine Dreiviertelstunde. Ich bin bei der Firma Obrist eingeladen. Die Technologieschmiede entwirft und baut Autoteile. Einen besonderen Prototyp kann mir Thorsten Rixmann zeigen. Okay, erklärst du mir kurz, was ist das jetzt für ein Auto, das wir da fahren? Also es ist ein reines Elektrofahrzeug. Wir nennen es intern Mark II. Das ist ein Prototypenfahrzeug. Das ist ein umgebauter Tesla. Model 3, der als Elektrofahrzeug nach wie vor bestehen blieb, aber unser serieller Hybrid eingebaut wurde, also unser Powertrain in das Fahrzeug hineingebaut wurde. Dann würde ich sagen, gehen wir los. Ich bin schon gespannt. Sehr gern. Gut, machen wir. Cool. Das. Wunderbar. Powertrain heißt der neue Antrieb im Prototyp. Er besteht aus einem Zweizylindermotor, der einen Generator antreibt. Der wiederum lädt eine Batterie auf. Die ist etwas kleiner als im Original. Insgesamt ist der Prototyp so rund 260 Kilogramm leichter als der Original Tesla. Das Auto wird immer noch rein elektrisch, der Motor treibt keine Räder an. Mich interessiert, ob ich einen Unterschied bemerke, also starten wir zu einer Testfahrt. Im Stadtverkehr bleibt der Motor aus. Hier genügt die normale Batterieleistung. Erst als ich auf der Autobahn richtig Gas gebe, springt der Verbrenner an. So, meine Herren, wie schaut es aus mit dem Motor? Tatsächlich merke ich nichts. Ich spüre kein Vibrieren und höre kein Röhren. Dass der Motor läuft, sehe ich nur an der grünen Kurve auf dem Diagnosemonitor. Für einen Härtetest treibe ich den Tesla hinauf in die österreichischen Alpen. Hier zeigt sich, dass die Batterie bei wirklich hoher Belastung schnell ans Ende kommt. Dann muss der Motor schwer arbeiten, um genug Strom zu erzeugen. Bei realistischen Verbrauchstests braucht er ungefähr 2 Liter Sprit auf 100 Kilometern. Ziel von Obrist ist es, eine Lizenz für den neuen Antrieb an große Autoproduzenten zu verkaufen. Zu bekommen sein könnte ein günstiges Auto mit dieser Technologie für etwa 22.000 €. Ja, ich bin schon mal Elektroauto gefahren. Davon unterscheidet sich das eigentlich überhaupt nicht. Es fühlt sich an wie ein normales Elektroauto. Was aber total beruhigend ist, ist zu wissen, ich habe damit eine Reichweite von fast 1000 Kilometern. Ich kann mich in aller Ruhe auf der Straße aufhalten, muss nicht ständig aufladen. Ob das dann tatsächlich die Technologie ist, die die Zukunft vom Auto bedeutet, wird sich zeigen. Ich muss jetzt wieder auf die Mobilität von gestern umsteigen und zurück nach Friedrichshafen.